Gießen, Schiffenberg. Ein Mittelalterfestival hat am Freitag und am Samstag insgesamt über 1800 Besucher auf den Gießener Hausberg gelockt. Schalmeien, Harfen und Dudelsäcke erklangen am Wochenende neben E-Gitarren und Schlagzeugdonner auf dem Schiffenberg. Unter anderem auf Gälisch und in der Sprache der höfischen Literatur des 12. Jahrhunderts intonierten Musiker träumerische Balladen, zum Mitschmettern einladende Trinklieder sowie treibenden, harten Metal. Elf Gruppen unterhielten die Gäste an beiden Tagen bei herrlichem Sonnenwetter mit einer großen musikalischen Bandbreite, die von Folk über düsteren Rock bis hin zum Mittelalter-Metal reichte. Zwei Höhepunkte waren am Samstagabend die Auftritte der Formation Fiddler's Green und letzte Instanz zum Finale des Festivals. Die aus Erlangen angereisten Musiker der bereits seit 1990 bestehenden Band Fiddler's Green, benannt nach der irischen Bezeichnung für das Paradies der Seeleute, trugen Stücke ihres neuen Albums Wall of Folk vor. Anschließend tobte das Dresdner Septett letzte Instanz auf der Bühne und eroberte die Gunst des Publikums binnen Sekunden. Mit der Gießener Formation der Nostalgos standen auch Lokalmatadoren auf der Bühne. Am Freitagabend unterhielt die Band Dunkelschön mit Balladen auf Gälisch, Schwedisch, Bretonisch, Französisch sowie in der Sprache der höfischen Literatur des Hochmittelalters. Während des Festivals verkauften Händler im Hof der Klosterruine unter anderem Gewänder und Schmuck. Auf der Rodelwiese kampierten 250 Mittelalterfans. Die Veranstalter waren mit dem Ablauf des zweiten Mittelalterfestivals hochzufrieden und so wird mit Sicherheit im nächsten Jahr eine Wiederholung folgen.